Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal Rikachu. Ich habe heute das große Glück, euch das Sadis Gaming Headset vorzustellen, und zwar ist das die Empower Version in Blau. Ich mache heute so ein bisschen Unboxing mit euch zusammen und dann werde ich das Gaming Headset in Ruhe einmal testen und euch dann einen ehrlichen Bericht dazu geben. Wir haben hier einmal einen Karton, einen matten Karton mit holographischer Sicht. Das Reflektieren solltet ihr sehen. Ich werde auch mal wieder so ein paar Bilder dazu einblenden, damit die Sicht dann perfekt ist. Auf der Rückseite haben wir einmal das stehen, was da drauf ist. Und zwar sind das die stylischen Stainless Steel Slide Headbänder. Also die Seite ist damit gemeint. Die ist aus Edelstahl. Dann haben wir noch die Ohrmuscheln dazu. Ich weiß nicht, ob man die abnehmen kann. Das finden wir gleich heraus. Oder ob es da noch eine zweite Version von gibt. Es gibt eine Mute-Taste, einen Regler für die Lautstärke. Und anzuschließen ist das Headset mit einer AUX-Klinke. Und soweit ich mich nicht irre, wird da auch noch ein Y-Kabel drin sein. Das finden wir jetzt mal heraus. Also ich zeige euch nochmal den Karton. So sieht das von hinten aus. So. Und von der Seite kann man da so ein bisschen reingucken. Oh, wir haben hier unten, habe ich jetzt gerade beim Drehen gemerkt, ist das eine Gebrauchsanleitung? Aua. Schauen wir mal ganz kurz. Ich glaube, das ist Garantie. Garantie wird das dann. Ja, ich bin tatsächlich einer, der benutzt noch eine Schere, nicht eines der zig hunderttausenden Messern, die man in jedem Unboxing-Video mittlerweile heutzutage sieht. Ich weiß nicht, ich bin da so der klassische Edward mit den Scherenhänden. So, das mache ich hier mal auf. Achso, und jetzt kann man das hier rausziehen. So sieht das von hinten aus. Und den Karton stelle ich erstmal hier ab. Jetzt hält mir schon ein bisschen was entgegen. Hier habe ich einmal die Kopfhörer jetzt. So. Wow. Ohne Mist. Also jetzt wirklich ohne Mist. Ich habe die Kopfhörer von Sadis geschickt bekommen. Und ich darf die für die testen. Aber ihr kennt meine Meinung. Ich beurteile ehrlich. Und ohne Mist, also ich lüge wirklich nicht. Das fühlt sich richtig qualitativ hochwertig an. Dieses Edelstahl hier und diese Federung sind echt klasse. Kommen wir aber gleich drauf zu. Dazu ist noch gesagt, ich nehme jetzt hier gerade über dieses XLR-Mikrofon und den Mischpult zusammen auf. Ich sage es ja immer wieder, das ist ein Mischpult und ein XLR-Mikrofon. Das hat immer eine besondere Qualität, weil ich das da genau auf mich einstellen kann. Das darf man nicht immer so vergleichen, was die Tonqualität angeht. Ich sage es nur nochmal im Vorfeld, weil nach diesem Unboxing hier werden wir das dann auch nochmal prüfen. Und ihr hört dann, wie die Tonqualität meiner Stimme über das Gaming-Headset ist. Ja, und wir haben, wie erwartet, also wie jetzt eben gerade gedacht, besser gesagt, hier nochmal extra Ohrpolster. Hier haben wir vom Haus aus stoffbezogene Polster auf den Headset draufgezogen bekommen. Und hier haben wir jetzt nochmal, ich würde sagen, Ohrpolster mit Kunstleder. Und den Logo innen drin. Hier nochmal zum Anschauen. Sehr schön. Aha.
Aha, aha. Ein Verlängerungskabel beziehungsweise das angenommene Y-Kabel ist direkt mitgeliefert. Aus dem Grund, dass wenn ihr das am PC oder Laptop anschließen wollt oder wo auch immer ihr zwei Klinken benötigt, ihr einfach das AUX-Kabel hier reinstecken könnt und das splittet sich dann in Kopfhörer und Mikrofonanschluss. Jetzt haben wir hier noch eine Bedienungsanleitung auf Deutsch für die PlayStation und Xbox zum Anschließen. Für den PC auch. Hier werden nochmal die Bauteile aufgelistet, die alle da drin sind. Und nochmal gezeigt, wie ihr das einrichtet und konfiguriert. So, jetzt mache ich nochmal das hier auf. So. Ach, hier ist auch nochmal so ein Plastikteil dran. Und hier ist... Oh, boah, dafür stehe ich mal eben auf. Das habe ich ja noch nie gesehen, dass auf dem AUX-Stecker so eine Plastikvorrichtung ist. Das ist die Liebe zum Detail, die man beachten sollte bei solchen Sachen. Vielleicht fasziniert mich das aber auch einfach nur zu sehr. Aber ich finde sowas schön, solche kleinen Details finde ich schön. Über die Lautstärke habt ihr jetzt hier die Kontrolle. Jetzt zeige ich euch auch nochmal ein extra Bild. Aber hier ist nochmal das Rad, das kann man schön drehen. Und euch muten und laut stellen. Sehr schön. So, jetzt stehe ich nochmal auf und zeige euch das. Also ich glaube, man sieht schon so ein bisschen die Qualität, ne? Man kann es sehen. Man kann auch die Bügel herausfahren. Auch metallisch, die Bügel hier weiterhin. Wenn ihr darüber reden wollt, haben wir hier ein ausziehbares Mikrofon. Auch mit Sadis beschrieben. Es ist ja flexibel. Hier sind bei den Ohrmuscheln auch das Logo drin, wie bei den Ersatzpads. Und außen haben wir einmal so ein Gitter, auch mit dem Logo drin. So sehen die dann aus. Los geht's. Sehr schön leicht, muss ich sagen. Sehr leicht, nicht drückend. Geräuschisolierend, das höre ich an meiner eigenen Stimme. Ich höre mich schon mal deutlich schlechter. Also kommen nicht so viele Außeneinwirkungen auf mein Ohr. Und die Pads sind auch ein leicht bisschen bewegbar. Ich würde sagen, das war jetzt erstmal das Unboxing-Video. Das Auspackvideo, wie ihr es möchtet. Und ich freue mich richtig darauf, das Ding jetzt zu testen. Und danach gibt es nochmal eine ausführliche Erklärung zum Headset. Bleibt also dran. Ja, da sind wir auch nun. Erstmal vielen Dank, dass ihr es bis hierhin geschafft habt. Das freut mich sehr, dass ich eure Interesse geweckt habe. Ich werde jetzt definitiv leiser sein. Das liegt halt daran, dass ich vorher ein XLR-Mikrofon benutzt habe mit einem Mischpult, wo auch ein Kompressor drin steckt und so weiter. Ihr könnt eure Stimme für Videos natürlich noch bearbeiten. Über Audacity zum Beispiel habe ich mal ein Tutorial gemacht. Deswegen erschreckt euch nicht, wenn ich jetzt ein bisschen leiser bin. Das ist nun mal so. Ich versuche jetzt mal ein bisschen so zu sprechen, damit ihr einen Eindruck habt, wie sich das Headset Mikrofon anhört.
Den Sound kann ich natürlich nicht wiedergeben. Das muss man dann selber ausprobieren. Aber ich kann so viel sagen, dass es ein schöner und klarer Sound ist. Definitiv. Das Mikrofon ist für meinen Geschmack ein bisschen leise. Muss ich ehrlicherweise dazu sagen. Ähm, die Stärken des Headsets sind für mich ganz klar im Komfort. Das Tragen ist so angenehm, dass es man denkt, man hat nichts auf dem Kopf. Das ist so leicht und flexibel, das passt sich den Kopf so richtig an, kann man sagen. Also auch mit nach mehreren Stunden Spielen, was ich getestet habe, ähm, habe ich nie den Eindruck darauf gehabt, dass hier irgendwo ein Druck entstehen könnte. Auch ich als Brillenträger oder ich hatte das auch mal mit einer Cap hier ausprobiert. Ähm, auch das klappt alles wunderbar. Also 10 von 10 Sterne wirklich für den Tragekomfort. Das ist mega bequem. Wirkt hochwertig von der Stabilität her und vom Material her. Echt, geht nicht besser. Ohne Mist und ohne jetzt dafür großartige Werbung zu machen. Es ist wirklich vom Tragekomfort vorher geht es nicht besser. Vom Sound her ist es solide. Da gebe ich eine 8 von 10 Punkten. Schöner, klarer Sound. Nicht zu sehr Bässe, aber viele stehen ja gar nicht darauf, dass das zu basshaltig ist. Ich sag 8 von 10. Auch da gibt es nochmal eine Steigerungsform, aber es ist vollkommen ausreichend. Es ist ja klarer Sound. Punkt. 6 bis 7 von 10 gibt es für mich vom Mikrofon her, wegen der Lautstärke. Ich bin ja dennoch klar und lautstark zu hören. Allerdings, ich habe mit Leuten gespielt, die haben gesagt, ich höre mich irgendwie leise an. Kann vielleicht daran liegen, dass die mich über mein Mikrofon gewohnt sind. Ähm, dennoch muss ich das fair bewerten, sozusagen, dass das Mikrofon die Schwäche des Headsets ist, finde ich. Das ist mein persönlicher Geschmack. Andere mögen das vielleicht anders sehen. Auch das ist Geschmackssache. Das war es soweit von mir. Ich hoffe, ich konnte euch unterhalten einerseits. Ich möchte ja hier nichts verkaufen. Ich möchte hier nur gleich das Headset vorstellen und meine Meinung dazu sagen. Ich würde es mir tatsächlich wieder kaufen, wenn es dann kaputt gehen sollte oder irgendwas damit sein sollte oder ich jemandem ein Headset schenken möchte, würde ich das tatsächlich von meinem Empfinden her jemandem empfehlen. Der Tragekomfort. Ich habe mehrere Headsets getestet und also top, wirklich. Wenn ihr möchtet, auf freiwilliger Basis, dann schaut doch mal bei Amazon rein. Ich habe den Link reingestellt und oder schaut mal bei deren Instagram-Seite rein, falls ihr Instagram habt. Ähm, führen sie auch ein paar nette Fotos und der Support ist echt nett. Wenn ihr möchtet, könnt ihr das gerne tun. Ansonsten schaut auch gerne mal bei mir rein. Ich danke, dass ihr so lange dabei wart und wünsche euch noch einen schönen Tag, schönen Abend und viel Spaß beim Zocken. Ciao, ciao.